Komm ich jetzt? Komm. So hoch springt er normal nie. Okay, das Piepsen wird irgendwann ein bisschen nervig. Jetzt knurrt er. Hilo hat keine Chance. Ich glaube, er denkt, ich will ihm seine Beute wegnehmen. Oh mein Gott, jetzt denkt er wäre ein Hund. Jetzt zieht das mir aus der Hand. Meins. Geil, echt wie ein Hund. Aber ganz schlechtes Auftreten. Also ich finde es normal, wenn das Beste. Und man muss ja nicht das Erwachsene, das Fahrrad ziehen oder was. Da will ich halt immer. Hey, meine Zeit.